Musik Ey, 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 f*** die Polizei! Ey, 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 f*** die Polizei! Ey, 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 f*** die Polizei! Du hättest lieber Ast, der liegt, der kommt nicht nur in den Meer. Juppie f***, du glaubst nicht das, ich bin mehr, ich bin mehr, ich bin mehr. Das war echt arschkalt, du. Ne? Dicke, Berlin war so kalt heute früh, Dicke. Wir sind einfach gestorben. Wirklich, wir sind gestorben im Früh. Dicke, es lag Schnee. Was ist für eine Brause? Gibt's die hier in Dortmund? Kenn ich nicht. Wir machen aber auf softe, Dicke, wir machen diese. Und dann... Auch noch ein bisschen Wasser hinterher, ein bisschen sprudelst, Dicke. Für Dehydrierung auch. Das gehen die Bitch für Männer, Dicke. Für die Hydrierung, nicht für die. Die einzigen Hosen. Die einzigen Hosen. Ich find's eh krass, wie du mal auftrittst, Dicke. Mit Weste und Jacke und... Dicke, ey! Gibt's mehr Vodka? Gibt's noch Vodka? Noch nicht, aber kommt der schon wieder. Boah, ich brauch den aber jetzt, Dicke. Yes! Yes! Und du bist aufgestiegen! Ich hab mir Angst am Team im Wort, jeder hat eine Liebe! 3, 2, 3, 2, 1, Buhl, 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 Buhl! Wow! Sie gebt mir Kopf, sah am Treppenhaus. Bitches in Essie wie T-Shirt mit Flecken drauf. Ich bin erst fertig, sobald du ne Denke brauchst. Wir sind hier gut, egal wo P... Ich schicke die Koffer hin, ich hab mich vorgebracht, man mit Tröpfchen die Kohle. Sollt man ein Preis hab, ich schicke die Zule. Schau, Bruder, Kapu, Jaka. Dachte ich dir abzu, ich bin der Klinge. Dicht mal Kogel, du bin die Britte. Sie brechen, da war alles am besten. Es ist der Status, Symbole, Produm, ein Datsun. Was zum blöden, Papa Kapu, Jaka Sack, Ulka, Jack & ****. Ich schicke meine Herzen, Dankeschön. Ey, bitte geben wir das mal ein. Southboys, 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 Southboys. Southboys, Southboys, Southboys. Ich liebe euch, Southboys. Das war überall krass, Dicker. Unwitz. Ich fand's froh, das ist krass. Dicker Dortmund, ich hab's schon gesehen, kranke Klaus. Ich muss kurz eine kleine Geschichte erzählen. Mit Locke Nummer 19 war ich gestern Abend um 23 Uhr noch mit diesen Schulen auf einer Baustelle. Ja, also arbeiten, fünf Tage die Woche, am Wochenende tun nur für euch. Habt Power, Dortmund, ihr wart geil, Mann. Yes! Und raus geht's, mein Mann. Los geht's. Ich sieht meine Haare so aus, als ob ich irgendwie ich fotografieren lassen kann. Das ist voll hübsch, Mann. War geil? War geil, Mann. Mega geil. Naja, du hast jemanden gesehen, wo wir auslassen. Ja, du hast jemanden gesehen, wo wir auslassen. Da wussten wir nichts. Johann hat gerade jemanden nachdenken jetzt. Was? War nur dreimal. Das hat ja nichts. Das geht doch so motiviert, Mann. Hä? Was ist das da? Zeig, Mann. Zungenbuss. Ist das Blut mit Zucker? Also, du bist nicht Halle, ey. Sorry, Mann. Wirklich spannend, wo ist denn das? Bist du jetzt DJ? Wollt aufhören? Hast du ja dich? Naja, ich glaube, du bist Techno-DJ. Ja? Ja. Wie nennst du dich? Das ist ja Halla-DJ. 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 Ich möchte für Obi, der freut sich. Ich hab mir gesagt, dass mir B bleibt, kommt. Ist weggelaufen. Ich hab mich hingewiesen, wie ich geile Sachen mache. Was war die Stufe danach? Weil wir schlau sind. Oh? Oh, Mann. Ich hab dich da. Oh, Mann, Mann. Dicker. Ey, wo pennst du Rube? Mach mal, mach mal. Mach mal ein Fotos drüber. Das war geil. Ich meine 3 Euro, wenn das bei den Ego, nirka. Du hast ja... ... oder so was? Der lässt sich... Oh, Dicker, wow. Turn your shit on my eyes. Da macht man Drogen rein, da macht man Schlüssel rein. Ja, aber alle, alle 18 Jahre kann man das noch nicht machen. Ich hab die ja noch nicht 15 Jahre. Die haben noch, die haben noch ein paar Jahre. Tatsächlich die 6 Jahre. Wie stehen heute deine Mutterf***? Wow, siegen wie Gopter am Treppenhaus. Bitches sind Nassi wie T-Shirt mit Flickenhaut. Ich bin jetzt fertig, so weiter mit Eckenbruch. Ich schlack, wow. Wow, siegen wie Gopter am Treppenhaus. Bitches sind Nassi wie T-Shirt mit Flickenhaut. Jawolle, habt ihr Bock auf Sachsen heute Abend? Ist nur dein Bauerweg wie Slepp. War noch lieb, auf der Jamm. Ich schimmelte Berger, knallte Nacht noch die. Und du weißt Bescheid. Es ist wie sie geht, wir sind wunderbar. Ich kämpfei. Ihr habt alle oben geschmissen. Okay, wer trinkt vom Tablett? Geht mir mal ein L-U-V! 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 Ich zeig mir die Welt vor dem Mac-Lyze Ich steig's geil, ich hab das Spieltuch für mein Wettbewerb Nimm dir das, dein Begel Wenn ich's komm, steig Begel Ja, ja, die Bombs lautet jeden für Köln Jeden Plan auf jeder Eck, mein Brot, jede Pfütte Das war rein, das war immer krass, das war immer geil Ich hab hier noch ein paar Schulle Oh nein, die sind geil, die sind alle geil Ich hab schon eine Minute bekommen Wir warten, die gar nicht? Oh mein Gott, ey, nein, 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 bitte dich Ey Jungs, jetzt habt ihr Scheiße gebaut Aber jetzt müsst ihr euch mal schwitzen Schweinen hier drinnen, ja Ich muss das machen, Bruder, wir sind drüben Ey! Ich hab ja auch noch ein bisschen Klappen Ich hab ja noch, dings, keine Sorgen, bitte nicht fliegen Der lauteste Regist Bewegt euch, ich hab ja so einen Schmanker Ich hab so einen Schmanker Ich hab so einen Schmanker Ja, der Fahrstuhl ist gar nicht decken geblieben, aber der eigentlich geht wieder aus Boah! Wunderbar, ey Geh raus, geh raus, geh raus Boah! Was hättest du aus? Ich bin wirklich komplett fit Ich kann nicht mehr Du sollst morgen auftreten Ich grüß euer Herz Ich grüß auch dein Herz, mein Bruder Ja, dem Bruder Ja, ja, ja Ja, ja, ja Ich hab heute wirklich was gekotzt Ey, ich hab heute wirklich was gekotzt Ey, könnt ihr nicht gehen Ja, du riechst voll was in dem Bus gekotzt Ja Äh, Günter Fresh hat in dem Bus gekotzt Wir müssen das alles ausdrehen Ey, riechst wirklich nach Kotze, wa? So, Daily Smoker? Trinkst du einen Peel? Ja, natürlich, was ist mit euch? Boah, du bist ja geistesgestört Mh, guck auf die verfickte fucking Uhr, man Das ist 11.24 Uhr, man Ich bin hier auf Saft-Boys-Tour Die kacken alle ab, man Ja, es ist mehr Saft-Boys als Saft-Boys, einfach Oh, roll dich hin Offiziell gesponsert bei 360 Wodka Shoutout 360 Wodka Shoutout V-SOP Catering Shoutout V-SOP Entertainment Reihe Reihe Hey, mal Handtuch auf Guck mal Handtuch mit dir jemand Malle, da ist direkt drin Gell, dass du deinen Sitz da gleich Gell, dass du deinen Sitz auf dem Platz Das ist mein frisch gekauftes Wasser, Digga, was soll das? Durchsuchen wir uns? Ja, schnell Dann wird's rausziehen Schau, ich hab Angst Wir, die fahren nicht vorbei Die halten genau bei uns Mach an deine Eier Mach einfach an deine Eier Ich hole nur meinen Ausweis hier Wo geht's denn hin? Ähm, nach Nürnberg Was ist da? Ähm, da ist ein ... ... im Konzert Oh! Wer spielt da in Nürnberg? Freunde Mhm Ihr bleibt bitte im Auto, bis wir fertig sind Ja, alles gut Und dann geht's Digga, das ist so Bayern, Digga Das ist so krank, Digga Man hat kaum die Grenze überschleppt Dich noch direkt Aber klar, es ist überhaupt immer weh Okay Kinder, ihr dürft aussteigen Nö, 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 nö Melkfett Wo ist das Melkfett? Das ist auch Budget Warum heißt das nicht Low Budget? Ja, das ist einfach Penner und Penner Ich bin davon aus Digga auch da los und da kommt heute Er könnte wirklich so ein Heroin-Ticker sein Nein Digga Ich bin drunter, Digga Ein richtiger Flex-Holding Das ist das Zimmer von Ford, du flex-Holding, Faust, du spät Wir brauchen das Crack Wir brauchen kein Sex Wir brauchen kein Sex Dich hier im Luxushotel Fünf-Sterne-Resort Dich, wir brauchen so ein Club, Digga Das Dings, ähm, Heilsuchu-Haus von Nürnberg Heil-Regency, Digga Komm in den Bums-Buskini Oh, was ist denn hier los, Alter? Das ist ja unfassbar Nur Friends heute wieder High Friends Das ist die Friendzone, Digga Digga, weil er nichts Gesundes isst Nichts Er frischt das Gemüse raus Iso, das ist Gemüse, Iso? Es gibt nichts mit Fleisch Iso, ich hab die Vitamita-Müse-Eis Ich hab die Vitamita-Müse-Eis Bei den Nachrichten, wenn einer anders redet Es war zu Fleiß-To-Lay-Eis Dieser Satz ist krass Das musste ich wohl beim abendlichen Scheißen den meine Arschhahnverfahren hatte Abends Eigentlich ist es gut Brauch jemand Nasensquay? NLF, geh mal weiter zu sehen Oh mein, danke Was seid ihr's, Jungs? Was seid ihr's? Was seid ihr's? Was seid ihr's? Wenn's jetzt los geht, dann muss ich runterkommen, oder? Ja, muss runter Scheiße Dauert noch, dann gehe ich noch kurz ein bisschen Hab ich noch Zeit? Ja Die haben sich freigelegt Das geht jetzt los Und ich komm mit Tobi-Spatter-Kurse Und nehm euch eure Atemluft Ey! Ich komm mit Tobi-Spatter-Kurse Ich komm mit Tobi-Spatter-Kurse Ich komm mit Tobi-Spatter-Kurse Soll ich dir was sagen? Soll ich dir was sagen? Soll ich dir was sagen? Lass mich in Ruhe Soll ich dir was sagen? Du nutzt den Schram Gegenüber mir aus Soll ich ein Foto von euch machen? Ja, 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 ja Soll ich ein Foto von euch machen? Ja, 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 ja Soll ich ein Foto von euch machen? Du warst heute außerhalb Schade, Junge Du hast mich heute gefickt, Alter Du redest nicht wieder mit Leuten in der Kopf Ich komm jetzt immer und nimm dir das Mikro weg Weißt du? Soll ich dir was sagen? So, Leon, ich liebe ihn Er war so hinter mir Ich hätte auch sagen können Ich komm jetzt mal rein Ja, ja, ich hab gesagt Ja, ja Ich hab die CD Oh, da nutzt ich mal ein Zippel Ciao Leute, kommt rein Alles gut, ciao Ey, warum rennst du aber? Ey, bleib mal stehen Ey, was rennt du dir gerade? Ey, das rennt du aber Ey, das rennt du aber Ey, das rennt du aber Was hast du geklaut du Wichser? Dwa, Kupfer, Dwa, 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 Dwa Lack-Iso Halb mit deinem Fresse Bama, enjoyt es Es zieht unangenehm, es zieht, es zieht. Mach mal zu, Mann! Mach vollbremnen gewittert! Schwanz, Alter! Paco am Steuer, Paco am Steuer, Paco ist ja einfach der Kapitän! Warum fährt Nabi dieses Auto nicht? Weil Paco ist einfach... So ist der Scheiße, Mann! Wir sind hier völlig in Nürnberg, Süleyman-Digi an der Haval, und die Stücken Aktiviman-Digi. Ich bin das nicht, ey! Wir fahren... Achso, du filmst. Ich hab nicht mal meine Haare gestalten. Ach, Iso ist hier drin! Krank, Iso ist hier drin! Ich hab's nicht mal gemerkt! Ich hab's nicht mal gemerkt! Cosimo? Ey Locke! Bring mir mein verfickten Fernseher zurück! Nein! Doch! Du hast viel zu viel auf dem Bild, du hast viel zu viel Bildschirmzeit! Ich will jetzt Fernsehen gucken! Nein! Gibt's dir... Der Fernseher ist hier! Der Fernseher ist da! Willst du bringe ich mir zurück? Ich kann nicht jetzt! Dein Tablet! Hier, Schlafschild! Wie wein, wie lieb ich das nicht! Oh mein Gott! Was? Haben die Hasch einfach wieder? Geiler Hammer! Ist das ein kleiner... Wie kannst du Nüsse knacken? Was? Hab ich noch nie gesehen, so klein! Gib dir das Ding, Alter! Jös, Mann! Studi Stuttgart, Mann! Sap, Boys! Auf Tour, Mann! Alter! Ich war noch nie auf der Jam, Mann! Falle da ab, Mann! Bebreite, hör zu! Was Playboy verkündet hat! Eine Bombe in der Hose! Und die Lunte ist gezündet! Mein Magen! Der Saft wird entladen! Der Tyrannosaurus flotzen! Lärts einen Zack über seinen Haaren! Bin auf Nachtschicht heute Abend! Mit Son Obi draußen laut! Denk, ihr seid wie Planeten! Macht euch das den Schopf! Heute, sechster Tourstof! Stuttgart! Naja... Kaputtgart! Kaputtgart! Ben, dai... Da in drei... Lass dir hören, dass ich, ich hole in mein Naas! Ich hole in mein Naas! Wo 딴,. Is lo THAT in mein Naas! Da zip it spells und mein Naas! Is lo dat i...! sh Alrighty hey... Chre... D glad... SolLE B Behavior... Das ist gris... Chre... company약grats... Bes torn... Gio... WARS! ... Metropatri... Ja, Stuttgart, wir zerreißen euch, jawollah, SAFBOYS TOUR! Heute Auswärtsspiel, aber egal, dritte Halbzeit. FLAX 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 FLAX! Rappen, heute werden wir sehen, wer der beste MC ist. Kreis machen! Kreis machen! Kreis machen! Die vorderen Kreis! FLAX FLAX FLAXum FLAX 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 Der Russer f*** Huuuus! Danke! Das ist groß! Habt ihr noch der Kuss? Die Kuss! Die Kuss! Die Kuss! Die Kuss! Die Kuss! Ich bin der Mann unterbrot, hoch keiner! Bleib aus der Brust für die Dabokka aus der Hund! Du bist auch so viel gedruckt und du drückst, sei besser! Ich hau' dich kaputt, also drück dich besser! Der Russer f*** ist besser! Der Russer f*** ist besser! Jetzt ist mehr! Werde! Huja! Jetzt wird's wappert, wappert! Der Mensch bin der Sper, die Zeit ist hier der Schreck! Und der Scheibe ist fest! Scheiße du bist in der Pinto! Anerbein! Ey! Mit den Schocken, mit den Job! Jetzt haben wir den Schocken! Sauna aufguss! Hey, morgenspiel, wisst ihr, ach du Saunazoll! Hallo! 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 Ich war mit Abstand eine der besten Drei-Shows, die ich je gesehen habe! Selten und so gute Stimmung gehabt habe, das tut mir sehr ehrlich! Rap mal was! Ich bin der MCB, MCB aus Stuttgart der Azna! Er ist so um 6 wie 1 über 20! Ich bin der MCB, MCB aus Stuttgart der Azna! Hismann ist hier einste Weg! Er ist sowler! Ja Marco Polxi ist hier Oui! revisit nummer! Ich замечiere! Exame Papa Polxi! ... in der ACF in seiner institutions gespendet ist! ... allerdings in der ACF macht Boken und pandemia werden in der ACF